And Yes. Maybe next time you are also the winning team. Morning, class. Today we make a translation task. I explain, I will einblenden nearby here an video on a Swiss German and we must translate that together with in the Julian, can you please shut up and hear what I say, huh? So the Hurensohn, ey! Hey, no. In this lesson we talk English. Say not Hurensohn, say son of a bitch. Okay, now here kommt the video. Der Hang auch. So, komm, gut haben. So. Ja, Reichi! Ich hab gesagt, du sollst dich gut haben! Okay, can everyone here that übersetzen for me? Hm? Das ist wichtig for eure future that you can this translate. The father says to his children, "Richi, I told you, you must hold on." So, class, and for homework, you go on page 30 and write me a sentence what you will do in 15 years. Jessica, you don't must write something. I know you are a whore and landing in the Buff in the next Ecke, huh? 2 plus 2 is 4. Minus 1, that's 3. Quick maths. So, guten Morgen, liebe Klasse. Herzlich willkommen zum Mathematikunterricht. Heute werden wir Satzrechnen durchnehmen. So wie ich gestern deine Mutter durchge... Bevor wir beginnen, die Damen, wie findet ihr denn mein Hemd? Werdet ihr schon ganz kribbelig, hä, wenn ihr euren alten, aber dennoch knackigen Mathelehrer hier in diesem schönen Hemdli seht? Aber bitte erzählt es nicht euren Eltern, ich habe schon zwei Anzeigen dieses Jahr bekommen. Und es ist Januar. Okay, beginnen wir. P. Diddy will eine Party schmeißen. Für diese Party braucht er Babyöl und K.O.-Tropfen. Er bestellt 1000 Flaschen Babyöl, die je 2,50 Dollar kosten. Das Budget, was er für die Party ausgeben darf, ist 500.000 US-Dollar. Wie viel Geld hat er noch für K.O.-Tropfen? Hm? Aber bitte, liebe Klasse, ich möchte doch, dass ihr ein bisschen etwas lernt. Das ist gut für eure Zukunft. Was macht ihr, wenn ihr einmal auf der Straße von einem Mann bedroht werdet mit einem Messer und ihr kennt den Satz des Pythagoras nicht? Hm? Was könnt ihr dann tun? Okay, und weil ich ein altes, serviles Arschloch bin, habt ihr heute ganz viel Hausaufgaben. Ihr macht Seite 2, 3, 4, 5, 6, die Aufgaben A bis E. Aber beim 3 bitte nur B und C und nicht 3a, denn 3a wollen wir morgen im Plenum machen. Habt ihr's geschnallt? Ja, ist mir auch scheißegal. Ich verdiene ja mein Geld. Ja, ich bin gewesen in der Stube, sitzen. Hallo, herzlich willkommen zum Deutschunterricht. Oh, Jeri, wieso müssen wir Deutsch lernen, Mann? Ich kann's ja. Du bist gerade der Richtige, der diese Frage stellt. In dieser Klasse werden wir heute etwas über Poetik lernen. Nämlich wie man einen Satz formuliert und wie man poetisch Gedichte schreibt oder sogar Lieder verfasst. Ich habe euch ein paar Texte mitgebracht. Der erste ist von Haftbefehl. Er ist Dichter und Denker des 21. Jahrhunderts. Chapeau muss wissen, wer der Babo ist. Hafti Abi ist der, der im Lambo und Ferrari sitzt. Wissen, wer der Babo ist. Ich stehe mit Rücken an der Wand. Hand an meinem Schwanz. Jetzt habe ich noch etwas von Felix Blume mitgebracht. Ich nenne die Fotzen nicht Fotzen, weil ich bosshaft bin. Nein, ich nenne die Fotzen Fotzen, weil es Fotzen sind. Er ist ebenfalls Dichter und Denker des 21. Jahrhunderts. Und wenn ihr diese Texte so hört, was will Felix Blume euch damit sagen? Richtig, dass die Fotzen Fotzen sind. Gut aufgepasst, Martin. So, die Aufgabe, die ihr in Deutsch von mir bekommt: Schreibt selber ein paar Gedichte und die könnt ihr dann in der Klasse vortragen. Hä? Wir sehen uns beim nächsten Mal. Music is what I'm living for. Oh mein Gott, hab ich keinen Bock. Hallo, liebe Klasse, herzlich willkommen zum Musikunterricht. Heute werden wir Tonleitern anschauen, weil das letzte Mal, als wir gesungen haben, habe ich festgestellt, dass ihr alle komplett nicht könnt singen könnt. Vor allem du, du kleine Schlampe dort hinten. Nur weil du depressiv bist, musst du nicht gerade Eilina oder wie die Schlampe heisst sein, Mann. Ey, wirklich keinen Bock auf euch, wirklich. Früher war alles besser gewesen, Mann. Also, okay, fangen wir an. Wir fangen beim Do an. Do. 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 Nein, nicht Do. Do. Hörst du's nicht, hä? Ich kann das nicht mehr, ich hab die Nerven nicht mehr. Also, noch einmal alle zusammen. Do. Do. Nein! Lasst mal ganz gut zu. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. Jetzt dir. Ey, das wird nichts. Könnt ihr irgendetwas, hä? Oh, eure Liedervorschläge, wirklich. Letztes Mal hat wirklich einer vorgeschlagen, dass wir Ficken von Sido oder Bauch, Beine, Po von dieser Shirin David singen, Mann. Ihr wisst doch, wie das in einem Schweizer Musikunterricht läuft. Ihr werdet nicht können entscheiden, was wir singen, und am Ende singen wir Venus von Bümpliz oder so einen Scheissdreck. Also, okay, wir fangen mal ganz unten an. Do. Do. Ey, ich kündige, kein Bock mehr. Hallo zusammen, herzlich willkommen zum Sportunterricht. Wir werden zum Einlaufen werden wir ein Handball spielen und dann werden wir ein paar Sprints machen und dann machen wir noch ein bisschen Akrobatik. Hä? Oh mein Gott, Stehen ist so anstrengend, wirklich. Oh Jasmina, muss ich dir echt helfen, wie du auf den Bock kommst? Hä? Ich kann schon ein bisschen hinten helfen anpacken, das ist kein Problem für mich. Ich muss heute ein bisschen Pause machen, gell? Ich bin da auch am Höckeln ein bisschen. Wartet, Kinder, ich bin grad wieder da. Ah. Oh, gut. Ich bin da. Hm? Noch weitermachen mit eurem. Noch ein weiter shooten, noch ein auch shooten, ist okay, machen wir. Wisst ihr, ich bin 5 Jahre im Superleck. Ich kann es euch ein bisschen beibringen. Ja, nein, Moment. Du musst schon säckeln. Das nächste Mal vielleicht noch ein bisschen Schweinefleisch essen, hä? Dass du den Ball hinten nachher machst. Jugend, kannst du nur mehr Sport machen, hä? Hey guys, was geht? Ich habe vergessen, Abmoderation zu machen, weil dann mache ich es jetzt. Wenn euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen gegen oben da lassen. Wenn ihr kein Video mehr wollt verpassen, dann abonniert den Kanal, es sind endlich 200 Abonnenten an und wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Hä? Tschüss zusammen.